Unvorbereitet wie ich war, glaubte ich, der Lido wäre ein Strand auf der Hauptinsel. Denkste, wir hüpfen jetzt rüber auf diese lange, schmale Insel davor. Und wir sind in einer total anderen Welt. Hier gibt es Autos, hier gibt es Busse, hier gibt es Motorräder und breite, saubere Straßen zum Promenieren. Der rote Pfeil markiert die Ankunft bzw. den Bahnhof. Logisch gedacht und aus Zeitmangel, wenn wir also geradeaus diese Straße durchlaufen, müssten wir ja an den Strand kommen. Und der ist kilometerlang. Und dann kamen wir hier an. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. It's a little. Jawohl. Ab zum Essen. Was sagt denn die Uhr? Ist das so? Ja. Ja. Also hier fand ich es wirklich schön, dieser fantastisch lange Strand. Dann war es hier sehr gepflegt, es war sauber, es war sehr viel Grün mit Parks und eine Auswahl an Geschäften und Restaurants, die gar nicht mal so teuer waren. Gut, wir waren außerhalb der Saison hier, aber hierhin würde ich gerne nochmal wiederkommen. Jetzt genießen wir den Sonnenuntergang bei Krabbencocktail und Aperol. Unser Abschiedsessen. Leider geht's morgen zurück. Danke fürs Zuschauen, Kommentare und Likes.